Meine Fresse. Die verarschen mich doch hier. Hier. Wenn ich jetzt auch wieder eine Schmuggelware ist auch wieder so ein Dreck, ey. Halt, was? Moral verstärken. Was soll ich denn machen? Soll ich den Mut zu sprechen, oder was? Ha, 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 okay. Hier. Alles wird besser werden. Zufrieden? Ich bin ein Sternfleurtenoffizier und kein Moraloffizier. Holt nie links, Leute! Lass das nie nichts machen, ganz ehrlich. Was für ein Scheiß das ist. Ja von vorne. Ich schnauze jetzt. Ganz ehrlich. Hier nochmal wo Moral. Da wo spiele ich nicht. Nee, äh. Ein Barkeeper eine Runde spendieren. Sind die bescheuert? Jetzt soll ich ja noch eine Runde spendieren. Na gut. Ja, los. Ich bin hier was für alle. So, jetzt muss ich ja so lag gehen. Das ist der hier. Hier. Nee, es ist hoher noch. Ach. Klar ist, dass der, der da drin ist. Das ist ja La. Gäh? Nein. Tanzkoordinator. Kannst nicht sonst wo. Nee, Snook. Wo ist denn der La nochmal? La. Wo bist du nochmal? Du kleiner Spast. Schön. Und? Ich hab mir jetzt auch nicht viel gebracht. Ich hab mir jetzt auch nicht viel gebracht. Ich wusste, das heißt La ist schon wieder eh. Da hinten. Achso, das stimmt. Da hinten war La. Oh. Eieieieiei. Das macht es mir ja ganz schön schwer. Muss ich mal ganz ehrlich sagen. Hm. Was passiert jetzt? Oh. Ich krieg das einfach noch durch, Leute. Weil. Da wird es mir so blöd. Welche Fest du? Muss ich da wieder? Oh nö, ne? Muss ich jetzt da hin? Ach nö, Leute. Verarschen wollte mich jetzt aber nicht, oder? Ach meine Fresse. Wie lang geht denn die blöde Mission hier noch? Ganz ehrlich, du wird langsam öde. Lass und vergeht mir das Spaß an der Mission. Hm. Ja, komm was soll's. Fick you, fick you. Warte. Hier ist es, ähm. Ah. Reicht. Hier, es ist. Weicht. Feuer frei. Oh. Feuer frei. Oh, hier. Feuer frei. Ah. Auf alles schießen, was nicht nid- und nagelfest ist hier, Leute, dass ein bisschen Action reinkommt. Auf die doch nicht. Auf die Oriana. Die Oriana müssen weg, die Schweine. Gebrannt, das Delizium. So, jetzt muss ich mich da jetzt fest tun lernen. Wo ist denn die schon wieder? Glaub ich denn die schon richtig an, ne? Wow. Ja, die Delizung ist richtig. Oh mein Gott, ja. Die bisschen sieht sich echt voll in die Länge. Ich bin schon fast bei einer Stunde Aufnahmezeit. Und davon sind schon drei Folgen eigentlich schon für den Arsch gewesen. Ich renne hier einfach durch, ey. Vergesst jetzt, dass ich hier stehen bleib. Jetzt kann ich die Scheiß-Krufe mir machen. Die kann sich um den Scheiß kümmern. Ich mach hier das derweil. Hehehe. Ach, Scheiß drauf. Einfach losballern, Mann, hier. So, hier. Einfach drauf, was wir alles haben, hier. Bäm. Große Schildladung. Naja, kann man mal mitnehmen. Hypo-Spray klein. Ist okay. Hab ich jetzt die Scheiße mitgenommen, oder was? Oh Mann, ich hab da auch alles mit. Besatzung. So. Seit wann haben die eine Festung auf Nimbus. Ich hab gesagt, es gibt nur die eine einzigste Festung, die sie haben. Und das ist die Paradise City. Aber da habe ich mich anscheinend getäuscht. Anscheinend haben die doch ein bisschen mehr. Dort. Jetzt muss ich mich auch noch durch die ganze Festung schlagen. Da macht es auch wieder Freude. Aber. Hier kommen wir ja wunderbar durch. Die Gegner sind ja nicht gerade stark. Wie ihr seht, die ballern wir ja ohne Probleme weg. Juspray nehmen wir auf jeden Fall mit. Die Erfahrung auch. Alles was geht, wird mitgenommen hier. Erledigt. Wow. Genau reinrollen wollte ich mich jetzt zwar nicht, aber okay. Komm, verschwindet mal hier. Ja. Zu spät. Vielleicht muss ich denn noch hier. Wo ist denn die Festung? Och ne, ne? Euer Ernst? Och ne. Ich komm. Ich muss da angehen. Ich muss da angehen. Ich muss da angehen. Dass ich hier nicht falsch laufe. So. Kann ich mal gut gebrauchen hier eine Flasche Alkohol. Mein Gott, ne. Die sind ja fast unendlich viele hier. Das geht ja gar nicht. Was? Wo kommen die eigentlich alle her? Die Schweine. Föder. Ich kann es nicht mehr. Föder. Ich kann es nicht mehr. Ich kann es nicht mehr. alle Wege hinzuführen. Ich kann es nicht mehr hinzuführen. ich kann es nicht mehr hinzuführen. Nur wir uns leunt